Der Abend wechselt langsam die Gewänder, die ihm ein Rand von alten Bäumen hält. Du schaust, und von dir scheiden sich die Länder, ein Himmelfahrendes und eins, das fällt, und lassen dich zu keinem ganz gehören, nicht ganz so dunkel wie das Haus, das schweigt, nicht ganz so sicher ewiges, beschwörend, wie das, was sterben wird jede Nacht, und steigt. Und lassen dir unsäglich zu entwehren, dein Leben bang und riesenhaft und reifend, sodass es bald begrenzt und bald begreifend abwechselnd Steine dir wird und Gestirn. Und lassen Sie die